Salü zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von «Ich frag Basel» und ich würde einfach sagen, wir starten einfach gerade mal. Also, richtig dumm im Fall. Haben dir Leute schon mal gesagt, dass du aussiehst wie der Roger Federer? Nein. Ja, du siehst auch nicht aus wie er. Wie viele Einwohner hat die Schweiz? Sicher etwas mit 10.000? Nein, über 10.000, glaube ich, oder? Über 10.000? Ja. Was denkst du, so 100.000? Ich glaube schon. So ein bisschen mehr als 100.000? Nein. Nicht mehr als 100.000? Nein. Wie viele Bundesräte? 7. Wie viele Kantone? 26 mit Hauptkanton. Wie viele Quadratzentimeter? Keine Ahnung. Wieso weißt du das nicht? Muss man nicht. Ich weiß es jetzt auch nicht. Haben die Leute schon mal gesagt, du siehst aus wie ApoRed? Wer ist ApoRed? Wie viel Prozent von der Schweiz wäre vernichtet, wenn eine Östrogenbombe würde einschlagen? 70%. Was haltet ihr von der Basler Polizei? Haben die Leute schon gesagt, du siehst aus wie der Breel Embolo? Nein, Du siehst ja nicht aus wie er. Nein. Habe ich ja gesagt, du siehst nicht aus wie er. Eben, Wieso sagst du denn nein? Keine Ahnung. Wisst ihr, wie viele Präsidenten die Schweiz hat? 32. Mord ersten Grades, ist das eine Angabe in Celsius oder Fahrenheit? Was? Celsius, bist du sicher? Mhm. Können wir zwei Bundesräte nennen? Angela Merkel und Münz von der Schweiz, oder? Kannst du einen Bundesrat von Österreich sagen? Kennen wir keine Bundesräte? Und Bundesräte von Amerika? Obama! Wie viele Präsidenten hat die Schweiz? 7. Wie viele Einwohner hat die Schweiz? Ungefähr 200.000. Ungefähr. Ungefähr. Weißt du, wie viele Bundesräte wir haben? Nein. Nein, ich habe keine Ahnung. Weißt du, wer der Schweizer EU-Abgeordnete ist? Nein. Ich auch nicht. Flavio Stucki. Wie viele Bundesräte hat die Schweiz? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Was? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Weiß nicht. Ist alles gut? Ja. Hast du gekifft? Nein. Wieso lachst du denn? Weißt du, wer der Präsident von Amerika ist? Barack Obama. Wer wird es nächstes Jahr sein? Vielleicht Donald Trump, der Hund. Mord ersten Grades. In Celsius oder Fahrenheit? Celsius. Celsius, wieso Celsius? Weiß nicht. Fahrenheit ist nicht so cool, gell? Ja. Wie viele Einwohner hat die Schweiz? Oh nein, Alter. Jo, also bald 8 Millionen oder so. Wieso landen Meteoriten immer in einem Krater? Keine Ahnung. Alter, ist mir Mucken ins Gesicht geflogen. Wo genau? Ins Auge, Alter. Ja, ich glaube, das war's gesehen. Dankeschön vielmals.